Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ja, heute ist Samstag, heute haben wir nicht wahnsinnig viel vor. Was wir jetzt schnell machen, ist, wir suchen uns einen guten Spot, wo wir mal die Drohne da können ausprobieren können. Mal schauen, wie gut das wird jetzt mit dieser Drohne. Da hat 100 Leute. Und ja, nachher gehen wir noch schnell kurz in Obi, weil wir brauchen noch ein bisschen etwas an Boden und alles für unseren Balkon, den wir noch haben. Und der ist aber nicht so schön eingerichtet. Wir sind momentan so richtig im Einrichtungsfieber, könnte man meinen. Und ja, jetzt gehen wir aber zuerst mal kurz einen kleinen Spot suchen für die Drohne. Da versuche ich auch ein bisschen gute Drohnenaufnahmen zu machen. Aber ich bin bis jetzt einfach einmal geflogen, zwar gestern bei meinen Eltern im Garten. Und es ist ja nicht so einfach. Er ist jetzt aber recht stark gewindet. Jetzt heute ist es nicht so schlimm vom Wind her, aber wir probieren es mal. So, also wir haben jetzt einen Spot gefunden. Da haben wir jetzt mal das ganze Gerät und da haben wir die Drohne. Jetzt startet sie gerade. Da fliegen wir da mal ein bisschen um und schauen mal, ob wir da irgendwie coole Shots machen können. So, das sind jetzt die Aufnahmen mit der Drohne. Ich habe ein bisschen probiert, mal schauen, wie gut das es gegangen ist. Es ist schon recht tricky zum Fliegen mit dem Teil, aber es macht schon Spaß und vor allem die Aufnahmen sind auch wirklich geil. Ja, wir gehen jetzt noch in Obi, schauen mal noch wegen so einem Teppich, den wir könnten brauchen für auf dem Balkon, dann, dass wir auch den mal ein bisschen geschmückt haben und ein bisschen besser aussieht. Und ja, da würde ich sagen, wir sehen uns dann später wieder im Verlauf von dem Video. So, also wir haben jetzt das Material geholt, das wir gebraucht haben. Wir haben jetzt hier hinten so Kunstrasen gekauft für unseren Balkon, weil wir haben jetzt immer so einen Holzboden gehabt, der eben schon mit der Tour wüst wurde von der Sonne. Und ja, dass es einfach auch ein bisschen schöner aussieht, haben wir jetzt mal so eine Kunstrasen gekauft. Die wir jetzt nachher, denke ich, auch gerade verlegen noch. Ja, und das wäre es mit dem Video. Wir haben jetzt eben den Rasen verlegt hier hinten. Und ich würde sagen, wenn es euch gefällt, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!